Hallo, herzlich willkommen hier in unserer Jurte. Es ist ja um die Jahreszeit nicht so ganz einfach, der Fasend oder wie man anderswo sagt, Fasching, Fastnacht, Karneval aus dem Weg zu gehen. Hier in der Jurte ist noch faschingsfrei, kann man so sagen. Trotzdem kommen wir nicht drum rum, hier jetzt einfach ein bisschen am Feuer zu experimentieren mit einem Faschingsthema. Und zwar habe ich mir zur Aufgabe gemacht, hier am Lagerfeuer Berliner zu backen. Anderswo sagt man auch Faschingskrapfe oder Berliner Pfannkuchen. Bei uns sagt man Berliner oder Krapfe, ja, das gleichermaßen, ist egal. Ihr wisst, was gemeint ist, die leckere Teile frittiert mit Puderzucker drumherum und ein Klecks Marmelade im Bauch, einfach super lecker. Wie das jetzt funktioniert am Lagerfeuer, werden wir einfach ausprobieren. Wird sicherlich nicht ganz unproblematisch sein, hier mit dem Frittierfett am Feuer zu arbeiten. Aber ich denke, dass es im Dutch Oven, im Feuertopf von Petromax ganz gut gehen wird. Und von daher lade ich euch ein, jetzt einfach dabei zu sein, so zu gucken, wie wir hier die Berliner am Lagerfeuer machen. Und ja, wenn sie lecker wäre, dann kommt zum Probieren vorbei. Wobei ich glaube, wenn sie wirklich lecker wäre, haben wir die schneller gegessen, als ihr schauen könnt. Wir fangen jetzt einfach an, solange wie das Feuer hier ein bisschen Glut erzeugt, dass wir nachher eine konstante Hitze beim Frittieren reinkriegen. Während wir jetzt zuerst der Teig ansetzen, der muss auch eine Weile gehen, braucht eine Weile. Und dann geht es ans Frittieren und ans Füllen von der Berliner. Mal sehen, wie es wird. Ich freue mich drauf. Seid herzlich eingeladen, dabei zu bleiben. Für die Berliner machen wir einen Hefeteig mit normalem Weißmehl, Weizenmehl mit 405. Der wird aber gemacht mit Milch und Butter kommt rein, damit es ein Zucker noch und damit es ein süßer Hefeteig wird. Das Ganze wird noch etwas verfeinert mit etwas Zitrone und 2 Eier kommen noch mit in den Hefeteig rein. Damit ja, kriegt er ein bisschen Farbe und auch noch diese typische Konsistenz, die die Berliner auch haben. Vielleicht das wichtigste Utensil nachher wird sein, diese Presse, um die Marmelade in den Bauch von der Berliner reinzukriegen. Wenn ihr da eine Idee habt, wie eine buschkraftmäßige oder pfadfindermäßige Befüllungsmethode für einen Berliner aussieht, dann lasst uns einfach Kommentare da. Da haben wir echt lange überlegt, ob das nicht einfach auch ohne Plastik geht, aber dann doch entschieden, dass man diese Marmeladepresse hier nehme, um die Berliner zu füllen. Ja, das war es schon. Hier haben wir noch eine selber gemachte Kirschmarmelade, die nachher da reinkommt. Und dann haben wir eigentlich auch schon alles, was wir brauchen, um die Berliner zu machen. So, damit die Hefe besser geht, machen wir die Milch, die wir brauchen. Die machen wir erstmal ein bisschen warm. Und als erstes kommt das Mehl in die Schüssel oder in den Topf rein. Und dann wird die Hefe mit Milch und etwas Zucker angerührt und kann ein bisschen vorgehen, bevor wir dann den eigentlichen Teig machen. So, das darf auch nicht zu heiß werden, sonst geht die Hefe erst wieder nicht. Nehmen wir hier jetzt, bröseln die da rein. Und dazu noch eine Prise Zucker. Upsa. Eine Prise Zucker. Genau so. Wenn die Hefe soweit vorgegangen ist, dann kommen die Eier
und der restliche Butter. Das heißt, der restliche Zucker und etwas Butter noch mit rein. Und dann können wir das Ganze zu einem schönen, einigermaßen festen Teig dann auch verkneten. So, damit der Topf nachher einen sicheren Stand hat, nehmen wir mal den Pfanneknecht von Petromax und gucken mal, wie der Topf da drauf steht. So. Das sieht doch nach einem guten Stand aus hier. Da können wir jetzt das Fett reinmachen, ohne Angst haben zu müssen, dass uns der Topf ins Feuer fällt. Und der ist auch hoch genug, dass, wenn wir den jetzt halb voll Fett haben, dass uns da auch nichts rauskocht oder die Flamme reinschlage. Ich sollte natürlich kein riesenloderndes Lagerfeuer drunter machen, aber so geht es. Wenn der Teig dann gegangen ist, kneten wir den nochmal durch, holen ihn dann aus unserer Schüssel, aus unserem Topf raus, machen eine kleine Rolle draus und aus der schneiden wir dann quasi die Rohlinge für unsere Berliner. Und die lassen wir auch noch mal kurz auf dem Brett gehen, bevor wir sie dann frittieren. So, mit dem kleinen Stück hier testen wir dann doch gleich mal, ob unser Fett heiß genug ist, ob das genug Temperatur hat. So, jetzt testen wir nochmal die Temperatur hier. Das sieht schon besser aus. Ja, es ist nicht ganz so einfach mit der Berliner, hauptsächlich wegen der Temperatur vom Fett. Also es ist schwierig, so die richtige Temperatur hinzukriegen. Der erste Testlauf, den wir gemacht haben, der war tatsächlich noch schwarz. Dann haben wir die Temperatur ein wenig runterkühlen lassen.
Dann haben wir es so hingekriegt, dass sie innen drin aber noch ein wenig teigig waren. Der dritte Versuch war jetzt dann, ja, hätte noch ein bisschen, ja, war innen drin auch noch nicht ganz durch. Und jetzt zum Abschluss machen wir einfach der letzte Versuch. Das Fett ist jetzt deutlich runtergekühlt. Ich denke, wir werden jetzt tatsächlich auch bei 175 Grad, was eigentlich für Berliner optimal wäre, sind wir jetzt dann angekommen. Und ja, schauen wir einfach jetzt mal, wie die wäre. Schmecke tun sie. Also zusammenfassend kann man sagen, dass die Berliner am Lagerfeuer im Feuertopf von Petromax tatsächlich sogar gehen. Man kann im Topf frittieren, man muss ein bisschen auf die Temperatur achten. Am Anfang hatte man es einfach zu heiß, es hat dann eine Weile gedauert, bis man schrittweise das Fett wieder runtergekühlt hatte. Zuletzt waren sie dann einwandfrei. Ich denke, wir sind dann wirklich so bei 175 Grad angekommen. Die Berliner waren dann auf jeder Seite 3 Minuten drin. Wichtig ist immer der Deckel aufsetzen, dass sie auch, wenn sie aufschwimmen, dass sie von oben noch genug Hitze behalten, dass sie auch durch wären. Ich denke, ein bisschen aufpassen muss man einfach mit dem Fett am Lagerfeuer, dass einem da nichts umfällt. Der Topf braucht einen guten Stand. In dem Fall steht der Topf auf dem Pfanneknecht von Petromax. Das hat einen guten Halt im Lagerfeuer, so ein Dreibein, das steht einfach immer gescheit. Und dann kann eigentlich nichts passieren. Wer mag, hält sich noch eine Feuerdecke bereit, dass wenn wirklich mal was daneben geht, dass man löschen kann. Aber ich glaube, so weit muss man gar nicht denken, wenn man ein bisschen achtsam ist mit Topf und Fett und allem, was man so umgeht. Ja, ich denke, das war's wieder für heute. Ihr habt gesehen, wie man Berliner, Krapfe, Kreppel oder wie sie alle heißen hier in der Republik, wie man die am Lagerfeuer machen kann. Ich denke, ist ein sehr leckeres Dessert oder auch mal zur Kaffeezeit einfach was man am Lagerfeuer sich zubereiten kann. Vielleicht nicht unbedingt auf der Wanderung, weil der Dutch Oven doch etwas schwerer ist, aber ich kann hier so in der Lagerumgebung mit dem Gerät einwandfrei arbeiten. Ja, es bleibt mir Dankeschön zu sagen fürs Zuschauen. Freue mich immer wieder, wenn ihr reinguckt. Am liebsten lässt ihr uns ein Abo da oder gebt uns einen Daumen hoch für das Video hier. Ihr seid dann immer informiert, wenn ihr uns abonniert habt, was es Neues gibt von Jodderland. Wir greifen auch gern eure Idee auf. Wenn ihr also was habt, was wir das nächste Mal für euch hier am Lagerfeuer kochen sollen, dann seid ihr herzlich gern eingeladen, uns das mitzuteilen. Bis dahin wünsche ich euch viel Spaß. Sagt Dankeschön, euer Ralf von Jodderland.